Nicole, mach mal. Gib mal. Wunderbar. Kohlenmonoxidvergiftung hier. Oh, das ist kein Feinstaub, das ist Grobstaub. Kann man fliegen sehen, ne? Pfui Teufel, ey. Kriegst du noch Luft? Guck mal auf den Dings drauf, hier auf den Blinker hinten. Genau, guck mal so drauf. Da hast du keine Luft wahrscheinlich. Feuer hier! Das ist die Hupe. Mal ein bisschen Gas, wir wollen mal hin aus der Schon besser, gell? Ah, gut, also. Warte mal, funktioniert aber nicht, glaube ich. Da fehlt so eine Kurve, wo man ziehen muss. Ah ja. Die funktioniert, siehst du? Hä? Und ja noch so eine Seite, wo man ziehen kann.